Die Schulternaht ist eine der wichtigsten Nähte im gesamten Oberteil. Sitzt sie falsch, stimmt oft die gesamte Passform nicht mehr. Ich bin Katja Winnichner und in diesem Video lernst du, wie und an welcher Stelle du die Schulter richtig misst, wie du Schulterbreite und Schulterlänge an deinen Körper anpassen kannst und warum diese beiden Maße im Modellschnitt oft anders sind als am Körper. Die Schulter ist der obere Bereich des Körpers, also über der Brust und über den Schulterblättern. Die Schulter verbindet Hals und Arm. Für die Schnittkonstruktion interessiert uns vor allem die Schulterlänge und die Schulterbreite. Die Schulterlänge beginnt am Halsansatz und endet am äußeren Schulterpunkt, also dort, wo die Schulter in den Arm übergeht. Und jetzt zeige ich dir ganz genau, wo du die Schulter messen kannst. Um die natürliche Schulterlänge am Körper messen zu können, brauchst du zwei Messpunkte. Der erste Messpunkt ist die Schulterspitze am Hals. Das ist der obere Schulterpunkt. Den kannst du bestimmen, indem du einmal eine Kette anziehst oder dir das Maßband um den Hals legst und den Kreuzungspunkt findest zwischen dem Ende des Maßbands und der oberen Kante der Schulter. Diesen Punkt kannst du dir mit einem Stift markieren. Der zweite Messpunkt ist der äußere Schulterpunkt. Den findest du in Höhe des Akromions. Die sogenannte Schulterhöhe ist ein Knochenfortsatz am Ende des Schulterblatts, den man auch sehr leicht ertasten kann. Die Schulterhöhe markiert das natürliche Ende der Schulter. Und den Kreuzungspunkt findest du, indem du in der Mitte des Armes dir eine Linie vorstellst, die sich nach oben hin fortsetzt auf die gedachte Schulter. Das hier ist der äußere Schulterpunkt. Und im Idealfall sollte die Schulternaht hier lang laufen. Und die Schulter kannst du nun messen, indem du an der Schulterspitze anlegst und bis zum Kreuzungspunkt am äußeren Schulterpunkt misst. Und wenn du mich einmal von der Seite betrachtest, dann siehst du, dass der Körper hinten etwas runder ist als vorne. Wenn du die rückwärtige Schulternaht etwas länger machst und eingehalten an das Vorderteil nähst, dann wird sich die Naht hier etwas runden und du hast mehr Weite für den Rücken Richtung Schulterblatt. Das Maß zwischen den zwei Schulterpunkten ist die Schulterbreite. Die Schulterbreite ist, wenn du sie hinten misst, oft länger, als wenn du sie vorn misst. Das liegt daran, dass wir unseren Körper eher nach vorne neigen und die Schultern nie ganz gerade sind. Beide Maße, Schulterlänge und Schulterbreite, sind Körpermaße, die für die Grundschnittkonstruktion gebraucht werden. Und bevor ich dir gleich zeige, wie du die an deinem Schnitt ändern kannst, habe ich noch ein Geschenk für dich. Ich habe ein Video gemacht, in dem ich dir Schritt für Schritt zeige, wie du von einem einfachen Oberteil oder von einem Sweatshirt den Schnitt abnehmen kannst. So kannst du dir dein Lieblingsteil kopieren. Den Link dafür findest du in der Videobeschreibung. Hier siehst du einen einfachen Grundschnitt. Das ist das Rückteil und das ist das Vorderteil. Und hier oben befindet sich die Schulternaht. An den äußeren Schulterpunkten kannst du die Schulternaht verlängern oder verkürzen. Ich zeige dir das zunächst am Rückteil. Die gleiche Änderung wirst du später noch am Vorderteil machen. Für diese Änderung brauchst du ein paar Hilfslinien. Zunächst halbierst du einmal die Schulternaht. Dann halbierst du dein Armloch in etwa und zeichnest dir zwischen diesen zwei Punkten eine Linie ein. Jetzt zeichnest du zu dem äußeren Schulterpunkt im rechten Winkel zu dieser Linie nochmal eine Hilfslinie ein. Und jetzt schneidest du diese Linien auseinander von der Schulternaht Richtung Armloch. Und zwar so, dass du das Armloch nicht komplett durchschneidest. Und diese kleine Linie zum Schulterpunkt. Du kannst nun die Schulternaht hier oben erweitern, indem du das einmal etwas rausdrehst und das hier etwas überlappen lässt. Du schiebst das so weit raus, bis du deine natürliche Schulterlänge oder die gewünschte Schulterlänge oder deine gewünschte Schulterbreite hast. Wenn du die Schulter verschmälern willst, geht das in die andere Richtung. Dabei bildet sich hier ein kleiner Spalt. Du schiebst das so weit übereinander, bis du deine gewünschte Schulterbreite erreicht hast.
Die gleiche Änderung machst du natürlich auch im Vorderteil. Jetzt kommt ein wichtiger Punkt. Die Schulterlänge im fertigen Kleidungsstück entspricht nicht immer dem Körpermaß. Viele moderne T-Shirts, Sweatshirts oder Oversize-Modelle haben eine überschnittene Schulter. Die Schulternaht liegt dann bewusst außerhalb des äußeren Schulterpunktes. Das sorgt für einen lässigen Look und eine entspanntere Passform. Um festzustellen, wo die Schulter an deinem Schnitt endet, kannst du auch die natürliche Schulterbreite mit deinem Modellschnitt vergleichen. So kannst du gut einschätzen, wo die Schulternaht endet. Ich gebe dir ein Beispiel. Wenn deine rückwärtige Schulterbreite zum Beispiel 40 cm beträgt, dann nimmst du die Hälfte und misst einmal von der hinteren Mitte Richtung äußerem Schulterpunkt. In diesem Fall befindet sich der äußere Schulterpunkt bei 20 cm, das heißt, dieser Punkt trifft auf das natürliche Schulterende. Wenn ich bei diesem T-Shirt einmal die Schulterbreite messe, dann komme ich auf 49 cm. Das sind 9 cm länger als meine natürliche Schulterbreite. Das heißt, die Schulter ist überschnitten und der äußere Schulterpunkt wird auf dem Oberarm liegen. Ich hoffe, dass dir dieses Video gefallen hat. Mehr zum Thema T-Shirt-Schnitt und Passform findest du auf meinem Kanal. Ich bedanke mich fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Ciao.